Halloween 1977 von Sanna 2907 An diesem nebelfagenden Halloween-Abend war Hogwarts wie in jedem Jahr ein Labyrinth aus Kürbissen, Spinnweben und geheimnisvoll leuchtenden magischen Kerzen. Die Schüler waren schon seit dem Morgen in Feierlaune und das Schloss war erfüllt von ausgelassenem Treiben. Doch in einem abgelegenen stillen Winkel des Schlosses herrschte in einem verlassenen Klassenzimmer eine ganz andere Art von Spannung. Sirius Black stand an einem der Fenster und starrte Gedanken verloren in die sternenklare Nacht hinaus. Das Licht der vielen Sterne warf silberne Streifen auf den staubigen Boden. Das leise Schließen der Tür ließ ihn herumfahren und er lächelte warm, als Ramos Loop ihn in den Raum betrat. Dein Ramos, dein Seelenverwandter. Dein Wehrwolf. Du hast mich gerufen, fragte Ramos, seine Stimme nur ein sanftes Murmeln. Ja, sagte Sirius und seine Augen funkelten in dem schwachen Licht. Ich wollte mit dir alleine sein. Ramos trat näher und spürte, wie sein Herz schneller zu schlagen begann. Da diese Anziehungskraft ihn immer wieder zu Sirius zog und er wusste, dass es heute Nacht keinen Widerstand mehr geben würde. Halloween hatte für wahr etwas Magisches an sich. Etwas, das die geheimsten Wünsche hervorbrachte. Sirius griff nach Ramos Hand und zog ihn näher zu sich heran. Heute Nacht gehört uns, flüsterte er, seine Lippen nur einen Hauch entfernt von Ramos so empfindlichen Ohr. Kein Versteck mehr. Ramos stockte der Atem, als Sirius ihn küßte. Es war ein leidenschaftlicher, verlangender Kuss, der all die mühsam unterdrückten Gefühle der letzten Wochen freisatzte. Ramos erwiderte den Kuss mit gleicher Intensität und seine Hände griffen fahrig in Sirius' Haare, während sie sich eng aneinander drängten. Ich habe so lange auf das hier gewartet, rüsterte Ramos, als sie sich kurz voneinander lösten, um zu Atem zu kommen. Seine Augen waren dunkel vor Verlangen. Ich auch, erwiderte Sirius, bevor Ramos wieder in einen tiefen Kuss zog. Seine Hände wanderten zärtlich über den Rücken des Werwolfs und er spürte dessen Wärme an seiner empfindlichen Haut. In einer geschickten Bewegung löste er dann Ramos Umhang und ließ diesen achtlos zu Boden gleiten. Seine Hände erkundeten weiter Ramos Körper, betten nun über seine Brust und seinen flachen Bauch, bis sie den Saum seines Hemdes erreichten. Ramos Haut prickelte unter Sirius' Berührung, und er konnte es nicht lassen, leise zu stöhnen. Sirius lächelte. Ich liebe es, wenn du so reagierst, murmelte er und zog Ramos das Hemd einfach aus. Federleicht setzte er dann seine Lippen auf den Hals seines Gegenübers, um zärtlich aber bestimmt an seiner empfindlichen Haut zu sorgen. Ramos schloss die Augen und ließ sich von den Gefühlen überwältigen, die unaufhaltsam durch seinen Körper strömten. Er zog Sirius noch enger an sich, und seine Hände glitten nun unter Sirius' Hemd und liebkosten ihn dort. Das Aufeinandertreffen ihrer nackten Haut aber entzündete ein Feuer in beiden. Ich, ich will dich, flüsterte Sirius heiser und begann Ramos, den Gürtel zu öffnen. Jetzt! Ramos nickte nur, unfähig zu sprechen, und half Sirius dann, die restlichen Kleidungsstücke loszuwerden. Bald standen sie nackt voreinander, nur beschienen von silbernem Licht der Sterne. Es war, als wäre die ganze Welt verschwunden. Nur sie beide existierten in diesem Augenblick. Sirius legte Ramos sanft auf den alten Schultisch im Raum und bedeckte seinen Körper umsichtig mit Küssen. Ramos Kopf fiel zurück, und er verlor sich ganz in den Wellen des Vergnügens, die ihn überspülten, vergaß alle Schmerzen des letzten Mondes. Jeder Kuss war wie ein Funke, der ein Feuerwerk der Sinne auslöst. Ihre Körper fanden nur Minuten später den perfekten Rhythmus, bewegt von einem instinktiven Verlangen. Nur das Geräusch ihres Atems und die Hitze ihrer Leidenschaft erfüllte den Raum, als sie sich ihrer Lust hingaben. Ihre Herzen schlugen im Einklang, und sie spürten eine tiefe Verbindung, die über Worte hinausging. Erschöpft und zufrieden lagen sie schließlich beieinander, die Arme umeinander geschlungen. Das kühle Sternenlicht fiel sanft auf ihre Körper, und die Geräusche der Halloweenfeierlichkeiten drangen gedämpft zu ihnen. »Ich liebe dich«, blisterte Sirius und küsste Ramos zärtlich auf die Stirn. »Ich liebe dich auch«, erwiderte Ramos, ein glückliches Lächeln auf den Lippen. »Ine«, erwiderte Räum. » »Ine«, erwiderte Ramos zert Chel- Rainerti. » Vielen Dank.